Leipzig eben eine halbe Million
hier treffen und wollen aber auch versuchen, mehr Struktur reinzubringen. Wie können wir das in der Stadt halt stärker verankern? Und deswegen, genau, kommt es halt noch, das kommt halt in den nächsten kleinen Grundlegungsbeiträgen, die wir halt hier mit euch gemeinsam erarbeiten oder ja, diskutieren wollen. Ja, okay, da ihr hier seid, also es zeigt einen gewissen Geist, es zeigt einen gewissen Einlass zur Veränderung. Das ist sehr gut. Das Ding ist, wir sind relativ wenig Aktivisten. Wir brauchen Menschen, die und wirklich tatsächlich. Wir sind machen, bis dann Tagen mal. Wir haben Aktionen geplant, die noch nicht geplant sind, die gemeinsam durchfahren. Wir brauchen Fahrer. Wir brauchen Grenzen für Keller, wo wir was einlagern können. Hier in der Nähe. Relativ schnell, ohne lange Logistik vorher sozusagen Aktion machen. Die Aktionen sollen alle, ja, sagen wir mal, relativ umweltfreundlich laufen, also so Wasser nutzen, keine benutzen, sondern das wirklich kaputt gemacht ist, dass keiner irgendwas anlassen. Ich würde jetzt einfach mal in die Runde fragen. Wer von euch ist hier dabei, der wirklich aktiv das machen möchte? Und das aufnimmt, zweimal die Woche mit Zeitung. Ja, es sind ja schon eine ganze Menge. Ich würde vorschlagen, wir lassen gleich mal eine Liste rumgehen. Wir haben einige Gruppen angeplant. Also wir müssen das Ganze ja ein bisschen organisieren. Wir haben zum Beispiel eine Technikgruppe, Internet, solche Sachen kümmern, eine Kreativgruppe, Plakatwahl, Kreideaktion, irgendwas. Ja, eine Demokratiestrukturgruppe. Wir brauchen Leute, die hier unerreichbar natürlich miteinander verbinden. Aber noch eine Gruppe, die auch Handgruppe, Forderungsgruppe, okay, Entschuldigung. Und diese Gruppe ist auch sehr wichtig, weil wir wollen sehen, wie die Anlaufzeit, also einfach grundlegend, ganze Politik, dass wir uns schauen, und dann haben wir eine Gruppe, die ist auch wichtig und was technisch zu tun haben, wir alles darüber vorbereitet und ich würde auch alles von der kreative Gruppe, kommt hier ran. Also, wir haben das hier. Also, wir haben jetzt hier ein paar Schilder vorbereitet und wir werden uns jetzt gerne dann so normal teilen, diese Gruppe, und dann einfach versuchen, erstmal diese Gruppen aufbringen. Ihr sollt noch was sagen? So, ich würde gerne euch jetzt die Liste durchgeben, so wenn das hat, sich mit uns vernetzen, damit wir in Kontakt bleiben können und bleiben auf dem Netz organisieren können, dann die Zeitung hier notwendig. Erstmal rein, sonst gibt ihr dann die Rückseite auf der Erde. Ich krieg das schon hin.
zwar, das würde ich jetzt ganz gerne einfach mal euch alle einbinden, ich würde das einfach mal abstimmen. Und zwar hatten wir gedacht, Donnerstag, Freitag oder Samstag. An jedem dieser Tage ist ja Saal 2. Da könnten wir uns treffen. Es ist bestimmt sinnvoll, das irgendwie nachmittags, abends zu verlegen, so ein Treffen, vielleicht 2, 3 Stunden, wo wir zusammenkommen können. Und ich würde jetzt einfach mal vorschlagen, einfach mal, wie man Zustimmung oder, also dass man es mal abstimmt. Wer wäre denn dafür, dass man das Donnerstag, Freitags oder was? Also, wer wäre dafür, dass man das am Donnerstag macht? Das ist dann irgendwie von der. Okay. Also ihr könntet auch mehrmals melden. Also es geht einfach darum, dass möglichst viele auch können. Wer wäre für Freitag? Wer würde eher für Samstag plädieren? Okay, damit fällt Samstag erstmal weg. Müssen wir noch zwischen Donnerstag und Freitag. Vielleicht machen wir noch. Also wer ist für Donnerstag? Alle doch mal richtig die Arme hoch für Donnerstag. Okay. Wer wäre für Freitag? Okay. Also ich würde. Ja. Ich würde die Hand damit wer jetzt für Donnerstag war. Okay, dann werden jetzt noch wirklich Uhrzeit, also wie gesagt, wir können da eigentlich jederzeit rein. Ich denke mal Donnerstag arbeiten auch einige Leute. Wer wäre für 19 Uhr? Alles klar. Jemand einen ganz anderen Vorschlag zeitlich? Alles klar, also haben wir jetzt die Mehrheit für 19 Uhr, ja? Donnerstag 19 Uhr, also die Donnerstag, das ist der 21. 22. Der 20. im Volkshaus, das Volkshaus, wer es nicht weiß, ist in der Karl-Liebknecht-Straße 30, 32. Genau, DGB im 5. Stock, also das ist das große rote Haus auf der Karl-Liebknecht-Straße, auf der rechten Seite ist das Haus. Haltestelle der hohe Straße, da geht aussteigen oder das Ziel oder aber Spielplatz. Und da passt, naja, wie man sagt, da passt locker 100, vielleicht auch mehr Leute rein. Ja, also ja. Also wir passen da auf jeden Fall rein. Also es wäre cool, ihr könnt durchaus Leute auch mitbringen.